Sag mal, kennst du das Lied im Radio, hinter den Tapeten sind die Kakerlaken los? Guten Abend, guten Abend, guten Abend. Seid willkommen, Damen und Herren. Frauen lügen aus ihrem Leben. Guten Abend, guten Abend und hallo. Ich möchte heute die These in den Raum stellen, dass sich an der Stellung der Frau in der Gesellschaft nichts ändern wird, solange wir Frauen in Ehrfurcht vor Autoritäten erstachen. Weißt du, das gilt alles gar nicht für mich. Also überhaupt nicht für Frauen von meinem Bildungsstand. Ich habe immerhin deine Texte geschrieben. Entschuldigung, wir haben eine Frage. Ich bin das Kind, das du nicht hast. Ja, ich habe dich nicht, weil ich dich nicht haben wollte. Genau dieses Kind bin ich. Rapunzel, Rapunzel, lass dein Haar herunter. Ja, Liebster. Au! Warte mal, kannst du bitte nochmal unterschreiben? Was ist los? Ich habe ganz schlecht geschlafen letzte Nacht. Es geht schon seit der Woche so, dass ich nackt nicht schlafen kann, weil ich immer an eine Sache denken muss. Ja, aber das Publikum, Rapunzel, das ist doch nicht dein Text. Bring, bring, ich meine es ernst. Ich ertrag das nicht mehr. Weinen kann ich auch nicht mehr. Ja, das ist ein ausgetrocknetes Flussbett. Du, sag mal, die Ämmungen sind auch so drungen. Ja, und die Knie. Ja, und erst die Hände. Ja, und andere Stellen auch. Ach, du, die Füße sind auch so rissig. Du, Melkfett hilft. Ja. Du kannst die Risse mit ausspachteln. Sag mal, kann man das Melkfett auch in die Gräbenfüße schmieren? Da brauchst du nicht wenig, um diese Gräben zu füllen. Und was haben Sie als Beilage? Wir haben heute Würde oder Beharrlichkeit. Allerdings, die Würde ist von gestern. Ach, aber das Verfallsdatum ist noch nicht abgelaufen. Mir drückt nämlich doch eine Portion Würde. Ja, danke. Und Sie, Madame, ich hätte gerne die Radikale umwälzen. Die ist leider gerade nicht Saison. Sie haben es doch hier auf der Karte. Ja, aber nur tiefgefroren. Und einmal tiefgefroren ist es mit der Radikalität vorbei. Zieh die Hand aus meinem Kopf und lass mich fangen. Wir werden sehen, wer von uns beiden dann fällt. Ich bin die, die deinem Kind den Po abwischt Und es zur Schule bringt, die deinem Mann vom Druck befreit. Ich bin die, die deine Großmutter in den Schlag wiegt Und ihr die Haare kennt, damit sie schön aussehen. Ich bin die, der du nichts weißt Und deren Namen du nicht kennst. Ich bin kein Kamel, kein Esel, kein Pferd. Nein, ich bin auch eine Frau. Und weil ich auch eine Frau bin, hat deine Emanzipation keinen Wert. Du hast deine Bikini-Zone nicht rasiert. Ja, aber es waren die 70er Jahre, da hat man sowas nicht gemacht. Nichts kann mich versöhnen, nichts kann mich versöhnen. Ich trüe mich würden, meine Hinsen zu gehen. Ich würde leben, es dir bestimmen. Man füll' dich gerne, man sagt man schöne Schöne. Doch was mit Kugeln, nein, es war ein anderes Tier. Es war ein Meer. Du hast mich. Wir wünschen allen eine ruhige Gute Nacht. Auf und wiedersehen, wir sagen auf Wiedersehen. Und heute steht, es beginnt ein neuer Tag. Auf und wiedersehen, wir sagen auf Wiedersehen. Wir wünschen allen eine ruhige Gute Nacht. Auf und wiedersehen, wir sagen auf Wiedersehen. Und heute steht, es beginnt ein neuer Tag.